Ja, willkommen zurück, ihr leeren Hosen und Röcke und T-Shirts und was weiß ich. Hier ist wieder der Dr. Dudendorfer und nach doch allzu langer Zeit habe ich mich mal wieder dazu entschlossen, Starbound ein bisschen zu spielen. Ja, das Spiel, wisst ihr noch? Pixel, 2D, Minecraft. Genau. Ja. Und da ich immer noch nicht genau weiß, was ich machen soll, gehe ich einfach mal dieser voll coolen Hauptquest hinterher. Und da muss ich, but now you're likely beginning to feel hungry. Food can be found in a variety of places, but in a pinch of hunting is your best opinion. Obtain some alien meat by killing a monster with a bow and cook it on a campfire to produce cooked alien meat. Yeah. Ja, im letzten Teil habe ich mir schon einen ganz krassen Bogen gebaut. Piu. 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 Und damit gehe ich mir jetzt Aliens jagen. Aliens jagen. Ein Lagerfeuer habe ich ja meines Wissens nach nicht. Ich habe Fleshbrock. Wer will denn sowas? Da brauche ich auch noch Campfire. Was ist das? A broken rune. Und das ist, oh, ich hab das Spiel schon viel zu lang nicht mehr gespielt. Aber jetzt da. So, ich mache mir ein Lagerfeuer mit Toymaker's Table? Ist das was anderes als das da? Oh, Holiday Crafting Needs. Nein, danke. Aber gut. Gut. Campfire gemacht. In die Leiste damit. Und die Sache kann losgehen. Los. Ne. Ne. Mach Mathe. Gut, dann eben so. So geht das nämlich auch. Oh, was ist das? Ich bin tot. Ich bin tot. Wow. Wow. Okay, das merke ich mir, mein Lieber. Was ist das? Wow, wieso kann ich so springen? Was geht? Wow! Am Zelt zum drin pennen, das ist cool. Jetzt bin ich auch nicht mehr hungrig, Mensch. Dieser Tod hatte keinerlei Nachteil für mich. Na gut, jetzt geh ich mal hier jagen, ne? Ui. Ui. Ah, da oben ist ein Viech. Wusch. Ha. Wusch. Ha, ha, ha. Ah, ah. Ah, nein! Ah, ah, ah. Schuh. Schuh. Take my bow, bitch! Ah. Tschung. Yeah! Oh, rare alien meat, yeah! Und das werde ich jetzt auf meinem Campfire genüsslich brutzeln. Genau, und dazu mache ich das. Das mache ich jetzt wie folgt, und zwar hier so. Ne? Ne? Hier so. Ah, okay. Tschupp und guck. Ah, ich muss es mal essen. Wie nett ist das denn? Enjoy! If you're vegetarian, toss it away and start planting crops. Ja, nein, danke. Awesome, it's about to play time with fire. Heißt? Next we need to get some armor. Working with metal requires an anvil, but before we can craft one, you'll need to melt some iron ore. Obtain two iron ore and melt it in a furnace into an iron bar. Gut, Mama! Meine tendenzielle Spitzhacke habe ich am Werk, ne? Husch. Damalos. Das kann ich auch gebrauchen, weil Bandagen und so, ne? Hier. Ja, ja. Mensch, wat das sich toll hingehauen hat. Gut, aber irgendwie hab ich keinen Bock, jetzt hier wieder in irgendeine Höhle runterzukrabbeln. Ich will da hoch. So. Hui. Ah! What the fuck? Feel my wrath! Wrath! Da fällt mir auch schon wieder was ein, und zwar, ich muss mir ein paar Bandagen bauen. Und zwar eins und zwei. Yay. Mit diesen Bandagen kann ich mich verarzten. Yeah. Oh, tut das gut. Oh ja. Du, du, du. Oh! Wow, Golderz. Oh, das ist Gold. Tippe mal, dass es Gold ist. Give it to me. Und das da drüben könnte auch gleich mal hier so ein bisschen Eisenerz sein, ne? Hier, da, das da. Und es ist Kohle. Ich will keine Kohle, ich will Eisenerz. Oh, verpiss dich. Aua! Du Schaf, du, oder was auch immer du sein sollst hier. Nö, nö. Ist das da Eisenerz? Ey, verpiss dich da. Aua, aua! Busch! Busch! Mann! Ich will schon wieder verarzten, ne? So. Bist du Eisenerz? Iron Ore, ja, geht doch. Immer her mit dem Iron Ore. Yay, das sollte reichen. Gut. Tja. Tja, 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 tja. Oh. Tja, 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 tja. Wow, what the fuck, poisoned? Ich verarschen. Aua! Nein! Hör auf! Aua! Du Wichs! Nein, ich will nicht verpoisoned. Ah! Oh, Scheiße. Hadouken! Oh, das ist ja. Oh, yeah! Actiongeladenes Kampfsystem, da gönn ich mir auf hier. Was sind das für super süße Viecher hier? Hadouken! Yeah! Oh, was ist das? Holiday Spirit. Ja, irgend so ein Scheiß. Gut, hier. Jump, jump! Und hier. Jetzt aber. Und ich mache mir darin etwas. Wo ist es denn da? Iron Ore! Iron Bar! Yay, ich hab gewonnen! Schön. Mensch, wenn ich das... Oh, das ist ja Wahnsinn, ist das. So, zack. Und zack und gut. Aha! Ja, gut. Good job, you'll need a whole bunch of iron bars to craft an anvil. Your ship's engine isn't yet strong enough to take you beyond the Alpha Sector. Craft a distress beacon and distress beacon! Yay, bacon! Bacon! Bacon, Bacon, Bacon! Ich bin schon von dem Tisch da raus craften, oder was? Bacon. Bacon. Bandage. Nix da. Gut, dann brauch ich den Tisch. Tisch, zu mir! So, Tisch. What you wanna do? Was mir auch einfällt, ich könnte mir mal eine Axt bauen, damit ich hier besser so Pflanzen abbauen könnte. Das ist bestimmt nicht verkehrt. Gucken wir mal. Bacon. Da was. Distress Beacon. Oh Mann. Eisenerz, Holzplanken. Gut, das trifft sich hier schon mal gut. Silbererz, Kupfererz. Ja, okay. Gut, dann bauen wir jetzt gleich so eine Axt. Wir nehmen die Axt. Axt, Axt, so eine Axt. Perfekt. Chop, chop. Craft. Yeah! Nice! Da mach ich mich jetzt gleich fett krass auf die Socken, Erz zu sammeln, nachdem ich diesen Baum hier abgebaut hab, um daraus Holzplanken zu bauen. Wow! Oh yeah! Strange seed. What is a strange seed? Todo. Okay. Nette Viecher. Wunderschön. Was auch immer. Ja, weg damit. Gut. Dann werde ich jetzt erstmal Holzplanken bauen. So, 117 Holzplanken. So viel brauch ich, glaub ich, gar nicht. Machen wir mal 150 hier, das Beste weit. Genau. Gut, und dann erstmal Cut.